Hallo Leute, ich befinde mich hier in Tegel, Heineckendorf in Berlin. Ich stehe jetzt hier am Schild von der Dicken Marie. Die Dicken Marie ist der älteste Baum von Berlin. Da hinten ist der Schwarze Weg und auf der anderen Seite befindet sich der Tegeler See. Und da geht es hin zum Dicken Marie. So, hier ist die Dicke Marie. Die Dicke Marie ist 900 Jahre alt. Sie hat einen Umfang von 660 Meter und 266 Meter hoch. Das ist der älteste Baum in Berlin mit 904 Jahren.